Eine Dreizimmerwohnung ist hier zu vermieten. Sie befindet sich in Bielefeld. Die Wohnung wurde 1953 erbaut und wird über eine Etagenheizung beheizt. Das Objekt verfügt über eine Einbauküche sowie 2 Parkplätze. Bei einer Wohnfläche von ca. 112 Quadratmetern beläuft sich die Kaltmiete dieser Wohnung auf 680 €. Wir stehen Ihnen gerne für weitere Fragen zur Verfügung.